Das Skalieren vom Pistol Squat, von einer einbeinigen Kniebeuge ohne jegliche Hilfsmittel kann so ausschauen. Zuerst probierst du einen Ausfallschritt aus. Gehst tief hoch, du achtest auf alles, was du da schon kennst. Knie schaut nach vorne zum zweiten, dritten Zehenstrahl und du machst eine kontrollierte Bewegung, bis das hintere Knie den Boden berührt und gehst wieder nach oben. Wenn das funktioniert, lernst du das Gewicht vermehrt nach vorne zu bringen, damit du merkst, das vordere Bein ist jetzt das wirklich arbeiten muss. Wenn das funktioniert und du da sicher runter und hoch kommst, kannst du mal versuchen, das Gewicht vom hinteren Bein fast vollständig zu lösen und das hinten nur mehr zur Balance zu nehmen und fast alles übers Vordere zu machen. Wenn das gut klappt, hinteres Bein lösen, langsam runter, bis du am Boden bist und dann mit Hilfe von hinten wieder hoch. Wieder langsam runter, also diese Bremsphase ausnutzen, damit du die Kraft aufbaust. Wenn das geht, kannst du runter, hinten das Gewicht wegnehmen und ohne Hilfe vom hinteren Bein aufstehen. Wieder senken, zack, kurz balancieren und ohne Hilfe vom hinteren Bein wieder aufstehen. Wenn das dann auch funktioniert, dann kannst du versuchen, diese Senkphase zu machen, nur diesmal ist das Bein, das vorher hinten war, vorne. Du musst das Gewicht nach vorne nehmen, du kannst das Bein festhalten, runter. Vielleicht musst du dann aufsetzen und wieder heben, runter und wieder heben. Und wenn das geht, runter und wieder hochdrücken. Dann hast du es. Der letzte war schier, der macht noch einen Schier. Runter und hoch.